Hoi mitenand, i bi d'Nadine und hüt möcht i gern mit eu übers Pflegeöl vo Weleda rede. Und zwar übers Pflegeöl für Babys. I ha das Pflegeöl für Babys vo Anfang an für de Joshua verwendet. Und zwar het mir's mini Hebamme empfohle. Sie het mir gseit, dass ich ihn mit dem Pflegeöl soll in sine Falte einsalbe, damit er keine Rötungen überkommt und seine Haut nicht austricknet. Zudem hat er auch Neugeborenen-Ausschlag gehabt und für das konnte ich es auch super verwenden. Es ist sehr wirksam gewesen. Ich bin mega zufrieden mit dem Pflegeöl und verwende es auch heute noch für den Joshua. Also er ist jetzt bald 1 und ich brauche es jetzt vor allem, um seine Füße und Beine und Arme und Hände massieren. Genau. Oder auch nach dem Duschen, Baden, tue ich ihn mit dem Öl einsalben, damit seine Haut nicht austrocknet. Ja, ich weiss, es gibt auch von vielen anderen Anbietern verschiedene Pflegeprodukte beziehungsweise Pflegeöl. Ich habe dort mal von meiner Hebamme ein Müsterli bekommen von dem Weleda Pflegeöl und ich war so zufrieden gewesen mit dem. Und darum habe ich dann mich dazu entschieden, von Weleda das Pflegeöl zu kaufen. Aber natürlich interessiert es mich auch, wie andere Erfahrungen gemacht haben mit anderen Pflegeöl. Und darum dürfen ihr das natürlich sehr gerne in den Kommentaren beschreiben. Das würde mich freuen. Ich habe da natürlich auch noch andere Produkte von Weleda. Ich bin mega Fan von Weleda. Ich finde auch, die Produkte, die schmecken einfach mega fein. Darum habe ich viel Weleda-Produkte gekauft. Zum Beispiel Wind- und Wettercreme. Da habe ich noch eine Waschlotion. Dann habe ich noch die Mandelcreme oder das Schaumbad. Genau. Ich habe auch noch die Windelcreme und andere Produkte, wo wir dann sehr gerne auch mal etwas könnten in einem anderen Video anschauen. Wenn euch gerade etwas würde interessieren, dürft ihr das natürlich auch sehr gerne in den Kommentaren schreiben. Das würde mich freuen. Und dann ist es das schon für heute. In dem Fall, macht's gut, tschüss miteinander.